Weg. Der Säge hinterher. Ah, warte, die ist gefächert. Egal, probieren, gucken wir, was passiert.
mich am Arsch. Halt die Alter, Fresse. Ausbreitung, Alter. Nochmal! Das war ein Putt. Ein Putt halt. Mit den Cops im Hintergrund, auch ein geiles Bild. Das ist die Python von Funke. Junge! Hätte ich kurz umgekehrt, Digga. Die ist so teuer, Digga. So, Elgato Fiesta Grande. Let's go. Rapid Thunder, alte Charge. Frohes Neues! Ist gerade Zappeln. Junge, die drücken. Ballmeister 4. Whistling Ghost Salvo von Funke. Das kann ich besser. Alter. Scala S25B von Funke. Digga, dann ist sie uns letztes Jahr, glaube ich, durchgezündet. Wenn es 25 ist.
brutal laut. Ja, wir können vergleichen gegen eine Uzi, da liegt noch eine Uzi. Uzi? Digga, ich dachte schon wieder umgekippt. Jagdkiller. Digga, bei der waren aber viele Verpuffer. Schon, ja. Aber die sind trotzdem brutal. Scheiße. Was machst du? Thunderbolt. Thunderbolts, alte Charge und 4 Schlaginferno. Oder auch nicht. Wir Schlaginferno. Digga, da drückt sie die Luft aus der Fresse, Junge. Leck mich am Arsch. Ist so.